Bonjour, das war nicht ein Keier für Strasbourg live. Mit Christoph. Wir sollen ganz schönen Bonjour auf Freunde. Ich nehme paar Wörter zu erklären, wie wir heute zu Strasbourg verlaufen sind. Ganz wichtig für uns allen zwei war die Resolution, die heute geholt ist. Am Kader vom Artikel 7, der lanciert ist gegen Ungarn und Polen. Das ist ganz an der Aktualität. Und für uns richtig wichtig, dass auch heute das Parlament klar gewiesen hat, dass die Prozedur hinten Herz leidet. Es sind ein paar Punkte, die wirklich die Resolution vorstreicht. Das ist, dass die Kommission, der Conseil muss Führung machen, dass sich zu viel Zeit am Moment hält, dass das wirklich eine Kritik gemacht wird. Wir sagen, das Parlament soll mehr angebunden gehen. Und das alles soll wirklich und Trulle kommen, weil es kann nicht sein, dass die Situation so weitergeht, so wie sie ist, sowohl an Ungarn wie an Polen. Und Christoph, siehst du also ein paar Worte dazu und dann... Ja, ich meine, für mal effektiv war das die Prozedur Artikel 7, das effektiv ein Rechtsstaatlichkeitsverfahren von die wir auch am Kader von Ungarn gegen Ungarn lanciert haben hier im Europaparlament. Das war auch irgendwie die von der Kommission lanciert gegen Polen, weil justement war das Rechtsstaatlichkeit überhaupt. Rechtsstaatlichkeit das eigentlich das Recht an den Droit iwwer der Politik soll stehen. Und das gesehen wir an den Ländern wirklich vor. Für ein paar Beispiele zu nennen, Rezentbeispiele, zum Beispiel in Polen gibt es eine Justizreform, wo auch der Europäische Gerichtshof gesagt hat, dass das konträr zum Droit européen, notamment war festgehalten, dass das Alter von der Retraite, also von den Rentenalter von den Jugen und von den Prokureuren, soll von 67 Jahren hochgesagt gehen, auf 65 Jahre für die Männer und 60 Jahre für die Frauen. Das war schon mal eine ganz gute Sache, wie man eine Diskrimination zwischen Männern und zwischen Frauen, dann hätte ich noch eventuell verstehen können. Das war justement gedacht für verschiedene Jugen und Prokureuren, die der PiS-Partei an Polen eigentlich einen Tag am Ende sind. Und da haben sie da noch bessere, da haben sie dann das Rentenalter adaptiert, mit für Mann und Frau gleich. Ich meine, das ist schon mal ein richtiger Schritt gewesen. Und dann fangen sie mit anderen Sachen. Und da haben sie sich mit weit gedreht das Jahr 2019, wo sie dann sich probiert haben, dat eng sogenannten Gericht, also wo Richter eigentlich zuständig ist, für wann irgendwelche anderen Richteren sich nicht giffen und verschiedene Regeln halten etc. Und da war auch so mit der Nomination, wie die dort Richter soll festgehalten, das Gefahr, dass eigentlich politisch Richterin, also die von der Politik gewollt sind, von der PiS-Partei gewollt sind, auf Platz gesagt gehen, und da als Gefahr eigentlich, dass sie das ganze Rechtssystem blockieren, wann dann zum Beispiel Befugnisse auch an den Justizminister sollen gehen, für zu gucken, mal für verschiedene Prozesse auszusetzen. Und da hat man schon den Fall, dass verschiedene Jugen eigentlich ein Avis von der Cour de Justice Européenne gefragt, und da sind dann Sanktionen gegen die eigentlich ausgesprochen. Das darf nicht sein, besonders wenn dann die Richter, die das machen, auch noch von der Politik benannt sollen gehen. Das ist eine große Gefahr. Auf viele Bereiche, zum Beispiel haben wir eine Koppel, wo in Epol mit einer Lützebäuerin bestört wird, und da giffen sie gescheit gehen. Da hat man das schon mal in Disputfall. Wir hatten aber auch einen Fall, wenn man zum Beispiel als Betrieber, die mit Polen Kommerz machen, und da einen Fall abkommt, wo Divergenzen gibt. Aber ja, wenn dann eine politische Justiz eigentlich en Platz wäre, ist das immens gefährlich. Und dafür haben wir auch hier in unserer Fraktion vier polnische Jugen, die bei so Besuch waren, die also ganz klar gesagt haben, was das größte Problem ist. Das ist der Fall in Polen. An Ungarn ist es ähnlich, und zwar ernst, aber du hast zum Beispiel nach 4 Gestern der Procureur General von der Cour de Justice Européenne hat justement gesagt, dass das neue Gesetz für das Finanzement von den ONG wie konträr zu der libre Circulation des Capitaux, wie auch konträr zu der libre Circulation d'associations. Also da sind ganz viele Sachen, die laufen. Das war so,
der tote gëtt Jolo hätten hier an den Artikel 7 Prozedur ass lacéiert ginn, analoget eigentlich 100 verschlossenen Dieren am Conseil die Auditionen aufgehalen. An do ass hun natürlichsche Problem ha am Europaparlament kit, dat dann Treté noch net dane Strach steht, wie mé gif newer als Parlament wëssen, wat gëtt do verhandelt, wat gëtt do ugeheiert, wat sind Konklusionen. Und dat kremen an dat mir an eiser Resolution ha gefrot, dat gët vun enge verschiedene Leiit kritiséiert, weil dat eben net am Treté steht. Ich fand, et steht doch net am Treté dran, dat den Rechtsstaatlichkeit kann man feistrippeln oder Gesetzer machen, die konträr sind, dann muss man dat halt noch fordern. Wenn man so Sachen net geforderen an der Vergangenheit net gefordert hätten, da gif man lo wahrscheinlich auch noch do sitzen, dat Parlament noch immer kein Matspruchrecht hat. Hai Hummer en Ufang vun eng Initiativ gerecht, dat muss man ausbauen. Ja, weil an Ungarn gesagt ganz gut sind das Rechtsrechtlichkeit ja vorgestaltet mir aber auch Grundrechte, weil gesagt den wann den Orban die Sachen die seht sind einfach an einem europäischen Land absolut nicht denkbar. Man können als wann von Migranten schwätzt an See wäre Gift, wann ein europäisches Land muss an der internationale Schlagzeile stohen. Wo kann net ze drinke kreien, Leiit an onwürdesche Konditionen sinn, wéi dat ass vu Refugien, die dann wild jo go kin opholen, mit die dann an dem Land sinn, an die dann an onwürdesche Konditionen sinn, dat sie sagen, die mir absolut net können akzeptieren. An dat awer dat wat geschieet ass. An ich muss auch so, dat mir als Gruppe an mir hatte Joch gëcht Jo Diskussionune Joch an der EVP absolut an der Europäische Volkspartei. Ich muss schon so, dat wann den Herr Orban heiert da so, dat de Welt DVP verbannen anderen, weil sie zuviel nicht eben dementsprücht, was hier gern hat, und geht immer mehr radikal an hat gedacht, mir als sollen, ob hier zu bewegen. Also du kann es sicher sehen, dass das jedenfalls mit Eis 2 nicht wird geschehen. Ja. Und ich meine, das ist doch ganz klar, Ginas, wir hatten eine 2/3 für die heute Resolution zu stimmen. Ich meine, das ist ganz, ganz klar Zeichen. Waren am Fugehol die lechte Ke waren 2/3 wie drum gangen ass hier den Artikel 7 ze lancieren. Wie Göchte hat man go am Grupp hat man eng 3/4 Majoritéit. An ich muss so dat déet zwar gut ze gesinn, dat DVP awer an die Richtung geht, fir mir soen a wie mir empfannen, dat ze soll goen mënschlech Grundrechter an och Rechtsstaatlichkeit. Dat ass awer trotzdem dat wat de Fong ass vun der EVP wann so Resultate gesagt und dufir mengg muss kemmer awerrouch och houf. Dat se ganz klar Zeche, wat du gesat ginn ass an das wie du sees den Fidesz oder fir allem Viktor Orban het ger, dat DVP sech hier oppasst schmengen der Gëcht war ganz klar, dats wann hin es wëll, der mis sech oppassen. Ech gesinn hin awer net sech du oppassen und du musst mal gucken, wie sie sech weiter verhale, weil sie sind effektiv und sehr Göchte eng gut bei den Deckel kriet an schmengen dat auch für Eis als Fraktion wichtig, dat man do verschieden Altlasten Lastgife ginn an du wäre mir auch wesentlich méi kohärent a verschiedene Sachen an ich mein, dat de ganz klar de Weg man muss go. Mir poche ganz klar op Rechtsstaatlichkeit an op Grundrecht. Also dat fir Eis absolut wesentlich, dass dat fir Eis Europa ausmischt an dofir kämpfen sowohl de Christoph Wirsch. Maja, dat war eng gros Diskussion, die man hatten. Me natürlich stung das vor Stunden en ganz rich einer Punkten oder du jour. Isabel, du hast auch vun dinge rapport, wost du als Rapporteur vom Parlament warst. Wie rapport war dat? Ja, das der rapport iwwer die Situation von der Demokratie von der Menschenrechte auf der Welt sind am Anfang ganz hochgestriffen, dat man ein ganz bret Majorität hunn. Für mich muss das Europäische Parlament an denen Bereiche einfach mit enger Stimme schwätzen und sie muss weisen, dass sie hannert de Menschenrechte steht. Überall net nëmmen op enger Platz, net nëmmen do wo eis passt an do wo als Manner geif passen dann zo meren. Wir muss wirklich ganz fest an dem Moment auch parteiübergreifend dazu stoen, an dat das geschieht an diesem rapport. Ich muss so immens viel geluft gehen am Plenum von alle Seiten an dat geht gut. Ich muss auch so das net geht wirklich drum, dat man die Unität weisen, für dat man können an glaubwürdig sinn, wann man dann dat verlange von den anderen Ländern. Und ich muss so dat Parlament ganz Schenkbild gewesen.
grosse Suse auch fir Dich perélech an noch fir DVP. Merci Christoph. Ja, ja. Absolut. Van der DVP huet wirklich eng gut Rolle gespielt. Ja. Wow. Du hast aber auch nach Ja, vu ménger seit waren doch eng ganz Stoss natürlich keng Zeit extrem an Detail zu go. Wir hatten war eng Resolution deswoch notamment zum europäischen Green Deal, wo eigentlich all Politiken an der Europäischer Union sollen op de Lecht gehol gin, fir méi nohalteg ze ginn, fir dat wirklich net an de Siloen, wie nëmmer so ché se, an dem Kontext mcht, dat den do war wirklich Politiken all iwwer de Lecht hëlt, an dat eng kohärent Approsch gëtt fir de Klimaschutz, fir den Umweltschutz, fir den Biodiversitätsschutz ass ganz wichtig. So Biodiversität, weil du hast einen anderen Punkt, den wir Ordre du jour hatten, das Conference of Parties, das ähnlich wie eine Klimakonferenz, aber just an diesem Fall also für Biodiversität, dass die 15, die so stattfindet, und da haben wir auch eine Resolution festgehalten, just auch für d'urgence environnemental haben wir daran gestimmt. Ich meine, das ist ganz wichtig, dass man dadurch so und dann auch die richtigen Aktionen an dem Kontext holen. Sind aber auch ein ganz rich Punkt dran gewesen, wo vielleicht ein bisschen über Ziel rausgeschossen ging. Wir haben aber auch etwas festgehalten, was wichtig ist. Wir hätten gerne das weltweit, weil das heute noch eine weltweite Konferenz, dass wir darauf hinschaffen, dass man 30% von unseren Gebieten, Land an Meer zu summen, dass man 30% sollen schaffen, die wirklich so protegiert gehen. Ich meine, das ist etwas ganz Wichtiges, dass man da auch Firo kommen, dat eng vun den Hauptforderungen sind dann ein ganz rich anderer dabei, die bis wie kontrovers waren. Du mal lo haut kein Zeit fir weiter darauf anzugoen, wenn war wahrscheinlich noch an Zukunft méi oft Gelegenheit hai an vielmals Merci fir nolauusren mir kommen zreck hai, aber bei einem Straßburg live zu summe ma Isabel Wieseler mat mir selber an Merci fir nolauusren an hoffentlich bis geschwen. Merci fir nolauusren. Bis nächst Keier.